Hallihallo, einen wunderschönen guten Tag wünsche ich euch. Heiße euch hier im Bisky Hotel Oberhausen herzlich willkommen. In unserer Vorstellung der neuen Scotch Universe Abfüllungen kommen wir heute zu den letzten beiden neuen Abfüllungen. Zweimal aus dem Sherryfass. Trotzdem zwei Whiskys, wie sie unterschiedlicher kaum sein können. Wir haben da den Monoceros, der ist 6 Jahre alt. Quatsch, 6, 8 müssten das sein. Richtig. 103 Monate insgesamt. First Fill Pedro Ximénez Sherry Barrel mit 58% abgefüllt. Und wir haben den neuesten Vertreter aus der Reihe des Callisto. 163 Monate alt. Also, ja, ein paar Monate fehlen noch. Dann wäre er 14 gewesen. So, also 13 Jahre alt mit 56,4% abgefüllt und ein First Fill Pedro Ximénez Sherry Barrel auch hier. Schauen wir mal, was es zu entdecken gibt. Monoceros ist ein Nocdu. Deren Whiskys werden ja auch unter der Marke Engnock vertrieben. Haben wir euch vor einiger Zeit auch zwei Exemplare vorgestellt, den 18- und den 24-jährigen. Jetzt hier halt mal was Junges und dafür fast Starkes. Und da ist direkt in der Nase der Sherry aus dem Fass schon sehr präsent. Hat gut Aroma an den Whisky abgegeben. Dunkles Karamell. Milchschokolade. Eine dezent nussige, nee, nicht Nuss, Mandel. Gehobelte Mandel. In die Richtung geht das. Alkohol, ich will nicht sagen nicht wahrnehmbar, aber zumindest völlig in jeder Hinsicht wohlwollend schmerzfrei. Das macht so richtig Appetit. Richtig. Satt dunkles Karamell. Fatsch. Schokoladeneinfluss ist da. Jetzt mit ein bisschen Luft dran kommen Rosinen durch. Schön mild, schön weich das Ganze. Lecker. Irgendwas ist da noch. Nochmal ein bisschen klar spülen. Vielleicht lässt sich das noch etwas genauer herauskitzeln.
Entfernt weihnachtliche Gewürze. Bisschen Muskat, bisschen Zimt. Kennt ihr Pfefferkuchen? So, wenn Oma die selber macht. Sowas mit ein bisschen Schokolade dabei. Die Süße von einem Fatsch noch dazu. Dann sind wir ungefähr da, was hier der Noctu entfaltet. Sehr fein. Passt prima in die Jahreszeit. Ist mit 64,90 auch nichts, was jetzt ein Riesenloch in das Budget reißt. Auch im Abgang bleiben diese pfefferkuchenartigen Noten. Bleibt der Schokoladeneinfluss, bleibt der Fatsch. Die Mandeln kommen nochmal wieder durch. Sehr lecker. Hatte ich schon gesagt, ne? Ganz was anderes jetzt. Callisto 10. Die Kenner wissen es bereits, Benennung des Namens. Callisto Kalila. Eiler, Pete. Und da ist er. Oh. Der war aber so richtig schön raus, der Rauch. Schön aschig. Nicht so maritim, wie ich sonst bei Kalila gewohnt bin. Aber dafür eine wunderbare Sherry-Süße, die mit dem Rauch verwoben ist. Richtig süß. Boah, jetzt überdeckt es schon fast den Rauch und das will was heißen. Nein, er kämpft sich zurück, kämpft sich durch Schokolade, durch einen Schokobrownie. Kämpft sich durch die Rosinennoten. Aber kräftig Rauch mit dabei. Der kann nicht verhehlen, woher er kommt. Eiler ist hier ganz klar angesagt. Und jetzt lasse ich ihn mir schmecken. Slange. Was soll ich sagen? Das, was ich in der Nase hatte, finde ich auch im Mund wieder. Und zwar auf eine Art und Weise miteinander verwoben. Richtig geil. Der ist mal richtig geil. 10. Abfüllung aus der Callisto-Reihe. Unter Fans. Sehr begehrt und sie war damals auch sehr, sehr schnell vergriffen, war der Callisto 4 aus dem Ruby Portweinfass. Geiles Ding. Finde ich auch einen der besten bisher, aber dann kam der 10. Ganz klare Sache für mich, das ist mein Favorit aus der Reihe. Das ist so,
so passend, so rund, so abgestimmt im Zusammenspiel, dürfte schwierig sein, das zu toppen. Und das für eine Sherry-Fassabfüllung. Ihr wisst, ich stehe eher auf Bourbon-Fass gereifte Whiskys. Und bevorzuge sowas eigentlich immer. Aber der hier, diese Kombination aus Rauch, aus den Sherry-Noten, Hammer. Sehr, sehr geil. Da bin ich persönlich auch gerne bereit, die 99,90 Euro zu zahlen, die dieses Fläschchen kostet. Der macht einfach einen Riesenspaß. Und den werde ich jetzt auch weiter haben, wenn die Kamera gleich aus ist. Euch vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Schönen Tag wünsche ich euch. Bleibt gesund. Und wir sehen uns dann morgen wieder. Bis dann. Ciao, ciao.